Pass auf, das Schorsch ist blau und fort bin ich auch blau. Du lieber Gott. Torkel einmal da hinten. Den Flaschen noch. Moment, Deckel. Das war ein Stein. Das Holz für die Suppen. Mein Scharfsinn, was sagt der? Umschauen. Was denn da? Da hinten. Einen weiteren Stein. Aha, was ist da? Die Spuren am Boden. Das ist die Spur vom Schorschi. Die Mauer untersuchen. Kann dem Scheitern verurteilt sein. Wobei, einer geht noch. Ein Erfolg. Etwas versteckt. Aha, was haben wir da? Den Boden genau untersuchen. Boden wühlen. Ja, pass auf. Wo find ich den da? Toll, da hab ich nix gesucht. Jetzt grab ich in der Pisse, oder wie? Und da haben wir jetzt, was ist das? Ein schöner Stein. Das war ein Erfolg. Mit ein bissel Glück, ha? Komm ich heil durch. Seht das? Aha, im Gebüsch. Oben drauf gelauert. Ja, pass auf. Da hinten war die Pfützen. Da könnt er vielleicht aufgelauert haben. Vielleicht hat er mal mit der Flasch noch mitgezogen. Ich mein, es war ja die Rede von einem stumpfen Gegenstand. Flaschen. Tatort. Das war das Gebüsch, da war ich schon mal. Warte mal. Da mach ich wohl nix mehr. Da haben wir zwar was gefunden, aber gescheitert. Oder geht da was? Geht nimmer, gell? Das Gebüsch hab ich schon gehabt. Aber da hinter. Langsam laufen. Bumm, die gehen wohin. Der war da drüben. Angesoffen. Kann man nicht sehen. Freunde. Jetzt bin ich, scheiße, wo ich bin. Ich bin da wieder oben. Ach so. Scheiße, bissel kompliziert, wenn du dann rausschaust. Freunde, mit Geduld. Sonst prügel ich mich wieder. Scheiße. Jetzt das. Da drunter. Hat mich durchgehaut. Jetzt wird jetzt mein Rausch schlafen. Umschauen. Aha. Bürsten und Barretten. Die Flaschen. Die Tatwaffe. Schwierigkeit 11. 13 hab ich. Wobei, bei meinem Glück. Bier her. Mann, blau bin ich schon. Ein Erfolg. Paar Flaschen Rotwein. Dort der Schorsch ist ein Schnapslager. Das war wieder mal ein Erfolg. Warte mal. Aufsteigen. Zwei Punkte hab ich. Da hab ich Minus gegeben, weil ich so einen faden Rausch hab. Jetzt nimm ich mal. Nimm ich das da. Mal, ich brauch ja mal. Meine Wendigkeit. Unterwegs hat er Flaschen Wein eingesammelt. Nervös is er auch geworden. Der König Lucky. Das Rote Kreuz. Scheiß auf das. 10 Flaschen noch. So, was spricht der da? Moment. Drei Brezen. Ohne Brezen geht da nix mehr. Die Brotzeit lemmer. Fenchel. Leder. Brezen. Eine damit. Die Blumen. Is ach dabei wo e Fehler. Das glaab ich ach. Wahrscheinlich hat er die Bleme gesucht. Die bunten Bleme hat er ausgerissen. Weil do seh ich nix mehr, gell? Umschauen. Tatsächlich. Seh nix. Oh, do drum, ha? Do hat er vielleicht e Jacken gehabt. So is zu. Haaf ich do, am Heibodn. Könnte sei, dass ich noch unten plumps. Ja, Button. Im Vollrausch. Bissel kompliziert. Die Flaschen. Do hint. Oh Gott. Wart emol. Speicher emol. Kann ich net speichern? Ein Verbrechen, wenn du mich fragst. Schlimmer als der Mord. Werd mer wahrscheinlich gleich do reinhauen. Im Müllradl. Werd mich zerschreddern. Wobei, der Geländer. Do is immer noch zu. Do oben. Flascherl. Was er hier wollte. Verstehe. Der war beim Fensterl. Wahrscheinlich hat er die Bleme ausgerissen, wollt seiner Angebeteten geben, ha? Sag du dazu. Ein Schloss, kriegen mer auf. Bleibt aber nix. Wobei drei. Bis zum Schaffer. So, do kriegen mer jetzt en Verband. Brauch ich gar nix. Noch haben mer's hier net eingehaut. Leiter. Mehr? Net genug. Do is der Gemüsegarten. Wie schaut denn aus, denn do gewühlt? Net normal. Bei die Wolpertshoferer bestimmt. Bürsten, schon wieder. Bin ein Bürstensammler. Drüber steht der Fendt offe. Einbroche oder war er beim Findteln? Das is die Frage. Is das das Wirtshaus? Nee, oder? Bitte, mein Rad ausschlafe. Wo bin ich denn? Wirtshaus. Ach so, da sin mer. Frau Gschwendtner. Ah, da schun, da sin mer. A Bett brauch ich. Und a Kloschüssel zum Speiben. Bei acht Bier wird er schlecht. Wir schlafen bis zum nächsten Morgen. Das Beste, was du machen kannst.